Ja, Christi. Heit sollt eigentlich die Outer Worlds Folge kommen, aber leider sind mir einige Fehler passiert bei der Aufnahme. Ich werd das Video zwei, drei Tage verschieben und werd dann aber nochmal eine neue Aufnahme starten und werd aber jetzt nicht unbedingt viel was aus dieser Aufnahme zeigen. Ich werd euch, dass ihr euch dann auskennt, in der nächsten Episode das Gespräch vorne anschneiden. Ich werd das aber ein bissel mitkommentieren. Dauert jetzt aber zwei, drei Tage. Machen wir am Sonntag. Dann hab ich ein bissel Zeit und meine Ruhe, dass ich das alles nachmachen kann und hin und her. Ja. Und dann wird das Gespräch, was da hinten ansteht, mit dem Graham, das hab ich da irgendwo in der Aufnahme drinnen. Da hab ich die Waffen zlegt. Genau, da hinten, wie du siehst, da ist ja der Punkt 533 Meter Graham. Für den haben wir einen Auftrag, der was sich aus dieser Mission ergeben hat. Da, wo wir den einen Typen aus der Höhle befreit haben und jetzt müssen wir für den Sandir zu die Ikonoklasten und hin und her und bla bla bla. Das werd ich euch dann extra in dem Video noch einmal ein bissel näher bringen, beziehungsweise ich werd das Gespräch, was wir da führen, die Antworten, wie ich so weit, so ein bissel mitlesen und den Rest seht ihr dann, wenn's soweit ist, gell. Also wie gesagt, ich werd mich noch einmal bemühen für den Sonntag, dass ich da was herricht. Und mir passieren momentan schon so viele Fehler bei der Aufnahme. Also schon eine Episode, glaub ich, Alan Wake hab ich jetzt vor kurzem nochmal vergeigt. Die Episode Outer Worlds wird schon zwei oder dreimal vergackt und versemmelt. Sorry, es wird Zeit für einen Urlaub. Wir sehen uns am Sonntag wieder mit ein bissel einem Zusammenschnitt von dem Gespräch, dass ihr seht und hin und her und bla bla bla. Dann werd ich das ein bissel erklären und näher bringen und dann geht's in die nächste Episode gleich über. Bitte nicht bös sein, aber ich bin momentan ein bissel komplett durch den Wind, gell. Bis zum nächsten Mal und bitte nicht bös sein. Baba dabei.